Steuernachzahlung wegen nachträglicher Bewilligung einer Erwerbsminderungsrente. Darum geht es in diesem Video. Herzlich willkommen an alle Zuschauer. Ich habe Ihnen heute wieder mal ein Beispiel aus meiner Praxis mitgebracht und es geht um einen jungen Mann, der mit noch nicht mal 30 Jahren schwer krank wurde und im Nachhinein, also wirklich rückwirkend, eine Erwerbsminderungsrente bewilligt wurde. Und welche Steine auf dem Weg waren, das erfahren Sie gleich in diesem Video. Bleiben Sie dran, es geht gleich. Hören Sie sich die Geschichte von diesem jungen Mann an. Er ist Jahrgang 1988, hat eine kaufmännische Ausbildung und hat in einem Großhandel für Handwerker gearbeitet. Er war in der Farbenabteilung zuständig für das Mischen der Farben, Fassadenfarben, Innenfarben, Grundierung, Lacke, was es da so alles gibt. Da hat er viele Jahre gearbeitet und hatte inzwischen auch einen kleinen Sohn und lebt mit der Partnerin und dem Sohn zu Hause glücklich, zufrieden zusammen. Auf einmal wurde er sehr krank. Er hatte Atemprobleme und ging zum Arzt. Also er ist Nichtraucher, muss ich dazu sagen. Und da stellte sich heraus, ich kenne mich da nicht so aus mit diesen ganzen Krankheitsgeschichten, dass er eine ganz bösartige Lungenkrankheit hat und nur noch, ja, ich glaube 30% Lungenvolumen zur Verfügung hat. Also es war durch diese Krankheit ihm unmöglich geworden, mit seinem kleinen Sohn Fußball zu spielen oder rumzutoben. Er hatte wirklich ganz arge Probleme. Zum Glück, also für ihn wirklich zum Glück, ich meine, die Erkrankung ist ja wirklich tragisch, hatte er, ich glaube 2016, über seine Firma, ist eine sehr große Firma, eine betriebliche Altersvorsorge abgeschlossen, wo auch eine vereinbarte Rente bei Erwerbsunfähigkeit mit drin ist. Und so bekam er dann rückwirkend irgendwann ab 1. Oktober 2017 aus dieser Betriebsrente eine Erwerbsminderungsrente. Und das waren 1.000 Euro brutto, die dann jährlich gezahlt wurden. So hatte er wenigstens keine finanziellen Probleme. Er war das ganze Jahr über 2018 krank, hatte Krankengeld bezogen und Übergangsgeld bezogen. Er stellte auch einen Rentenantrag und war über das Jahr 2018, also 2019 hinein, krankgeschrieben. Jetzt wurde rückwirkend, also nachträglich zum 1. April 2018 seine Rente wegen voller Erwerbsminderung von der gesetzlichen Rentenversicherung bewilligt. Er hatte pünktlich für 2018 seine Steuererklärung abgegeben. Da erschienen ja nur diese so Lohnersatzleistungen und eben seine betriebliche Rente. Er hatte 2018, ja das muss ich noch erwähnen, die Rentenzahlung aus dieser betrieblichen Altersvorsorge bekommen und zwar 1.000 Euro brutto ab 1. Oktober 2017 und dann das volle Jahr 2018, also in dem Fall waren es 15 Monate mal 1.000 Euro brutto, da gehen auch noch Kranken- und Pflegeversicherungsbeiträge von ab, also 15.000 Euro aus dieser Rente musste er versteuern. Und diese 15.000 Euro unterlagen dem Progressionsvorbehalt, weil er ja das ganze Jahr über Lohnersatzleistungen bekommen hatte. Ja, so gut, so schön. Es kam, also 2019 wurde gemacht, der Steuerbescheid. Da war denn die Rente schon durch. Also er hatte dann im Prinzip 2019 seine Rente aus der gesetzlichen Rentenversicherung und aus dieser betrieblichen seine 1.000 Euro pro Monat, sodass er natürlich weit über dem Grundfreibetrag liegt und Steuern zahlen muss. Er musste dann auch für das Jahr 2018 über 1.000 Euro Steuern nachzahlen. Hat er auch alles gemacht. Lastschrift, Einzugsermächtigung, dem Finanzamt erteilt, dass alles seinen Gang geht. Jetzt kommt in der vorigen Woche ein geänderter Steuerbescheid für 2018 für unseren jungen Mann hier. Und ja, inzwischen ist er 32. Und ja, was soll ich Ihnen sagen? Er soll nochmal über 1.000 Euro für 2018 nachzahlen. Was hat das Finanzamt gemacht? Die haben laut Mitteilung der gesetzlichen Rentenversicherung die Rente berücksichtigt. Ich hatte dann sofort die Rentenbezugsmitteilung zur Vorlage beim Finanzamt bei der Deutschen Rentenversicherung Bund angefordert. Die kam dann auch ein paar Tage später und stimmte mit denen im Steuerbescheid vom Finanzamt überein. Ja. Und dann standen
Also es wurde die Rente rückwirkend ab 1. April 2018 bewilligt. Und das bedeutet, dass er 3 Monate Lohnersatzleistungen bekommen hat. Januar, Februar, März. Da war er einen Monat zur Reha, hatte also Übergangsgeld bekommen und den Rest Krankengeld. Das waren so um die 4.000 Euro zusammen. Und was macht das Finanzamt? Die berücksichtigen im Steuerbescheid über 9.000 Euro Lohnersatzleistung. Ich meine, allein schon von der Logik kann es nicht sein, dass man in 3 Monaten über 9.000 Euro Krankengeld kriegt. Der Betroffene wäre natürlich glücklich, aber ist ja absolut nicht nachvollziehbar. So, jetzt habe ich natürlich einen Einspruch eingelegt beim Finanzamt und bin mal gespannt, wie es so weitergeht. Ja, also der junge Mann, der ist immer noch sehr krank, kann mit seinem Kind immer noch kein Fußball spielen, hat arge gesundheitliche Probleme, aber er hatte wenigstens, muss man sagen, Gott sei Dank, er hatte irgendwie was über einen Betrieb da abgeschlossen, so eine betriebliche Altersvorsorge, wo der Arbeitgeber auch einen großen Teil dazu gibt und hat eben diese Bruttorente monatlich von 1.000 Euro, abzüglich Kranken- und Pflegeversicherungen sind es, weiß ich nicht, 850 Euro oder so ungefähr. Und so viel bekommt er auch aus der gesetzlichen Rentenversicherung, also für diese volle Erwerbsminderungsrente, sodass er zwar wirklich sehr krank ist, aber wenigstens erstmal keine finanziellen Probleme hat. So, was möchte ich Ihnen damit sagen? Also schauen Sie sich jeden Steuerbescheid genau an. Wenn Sie jetzt einen geänderten Bescheid bekommen wegen nachträglicher Bewilligung der Erwerbsminderungsrente, wie es jetzt in diesem Fall war, prüfen Sie, in den Erläuterungen steht das dann immer drin, prüfen Sie die Höhe der Lohnersatzleistungen, die das Finanzamt berücksichtigt hat. Da werden so viele Fehler gemacht und glauben Sie mir, ich habe einige Kunden, wo eine Erwerbsminderungsrente bewilligt wurde, also die noch weit weg vom Rentenalter sind. Und dann dieser Kuddelmuddel mit diesen ganzen Verrechnungen, das ist wirklich schwierig. Und da war so viel falsch gewesen, wo auch das Krankengeld, diese Lohnersatzleistungen einfach viel zu hoch angesetzt wurden. Und da diese Lohnersatzleistungen ja dem Progressionsvorbehalt unterzogen werden, ja, erhöht es natürlich den Steuersatz und die Steuerlast, ja. Also jedenfalls kam der geänderte Bescheid vorige Woche für 2018 und er soll nochmal, ich glaube, 1.400 Euro oder so nachzahlen. Jetzt hatte ich mir, wie gesagt, die Rentenbezugsmitteilung zur Vorlage beim Finanzamt angefordert, habe den Fall nochmal komplett neu eingegeben. Weiter. Ja, und ich habe dann nochmal alles neu eingegeben, nachgerechnet. Er muss tatsächlich noch ein bisschen nachzahlen, weil ja die Rente zu 76% steuerpflichtig ist. Aber diese Lohnersatzleistung nur dem Progressionsvorbehalt unterliegen. Aber er muss nicht weit über 1.000 Euro nachzahlen. Nein, er muss tatsächlich noch 240 Euro Steuern nachzahlen. Ja, meine lieben Zuschauer, also wenn Sie in solcher Situation sind, und ich habe hier einige Zuschauer, ich weiß, die es auch betrifft, diese ganze Hin- und Herrechnerei mit dem Krankengeld, Arbeitslosengeld, Übergangsgeld, was es da noch so alles gibt. Es ist wirklich eine sehr, sehr unübersichtliche Situation und man bekommt ja auch nicht diese einzelnen Verrechnungsbögen zwischen der Rentenversicherung, Krankenversicherung und was da so Arbeitslosenamt und was da noch alles so passiert. Achten Sie darauf, dass Sie, also wenn Sie in so einer Situation sind, wirklich alle Unterlagen schön aufheben. Es kann Sie noch 5 bis 6 Jahre später treffen, dass Sie aufgefordert werden oder plötzlich einen geänderten Steuerbescheid bekommen. Ja, und Sie müssen nicht unbedingt das zahlen, was das Finanzamt plötzlich ausgerechnet hat. Lassen Sie es selber prüfen oder prüfen Sie es alleine. Wenn Sie eine entsprechende Software haben, geht das ja wunderbar auch alleine. Ansonsten nehmen Sie Hilfe in Anspruch und dann wissen Sie ganz genau, ob der Steuerbescheid vom Finanzamt richtig ist oder nicht. Ja, solche Sachen passieren eben laufend und gerade Lohnersatzleistungen und Rente, das ist Wahnsinn, was da alles falsch gemacht wird. Ja, und damit Ihnen das nicht auch passiert, achten Sie auf Ihre Unterlagen, lesen Sie sich den Steuerbescheid, also diese Erläuterungen gut durch. Die meisten schauen wirklich immer nur auf die erste Seite, bekomme ich was wieder, muss ich was nachzahlen und sind ja zu träge, den Text sich durchzulesen. Aber die Erläuterungen, die sind also aus meiner Sicht immer ganz, ganz wichtig. Ja, nun letztendlich nochmal zu der Geschichte unseres jungen Mannes. Er hat ein altes Haus im Ort kaufen können mit Hilfe seiner Tante und seiner Oma.
die ihn ein bisschen finanziell unterstützt haben und ist jetzt dabei, das ja, erneuern, modernisieren zu lassen. Und dass er dann auch ein Stückchen ja, Garten hat, wo der Sohn wenigstens rumtoben kann und der Papa wenigstens ja aus der Nähe ihm Anleitung geben kann oder wie auch immer. Es ist ja nicht schön, wenn ein junger Mensch, der also jetzt inzwischen, nächsten Monat wird er 33, so krank ist, ja. Aber wenn man dann noch ein bisschen finanzielle Mittel hat und Unterstützung von der Familie bekommt, ist das wirklich eine angenehme Sache. Ja, das war's für heute, für das Video. Ich danke Ihnen fürs Zuschauen. Sichern Sie sich hier unter dem Video auch den kostenlosen Report in 7 Schritten zur Steuererklärung. Schreiben Sie mir auch gerne hier unten in die Kommentare, welche Themen Sie interessieren, welches Beispiel Sie mal haben möchten. Dann mache ich für Sie ein Video. Alles Gute für heute, Jutta Martin.